Gott ist tot. War das nun ein Stoßseufzer von Friedrich Nietzsche am Ende des 19. Jahrhunderts oder war das ersehnte Realität? Wie auch immer, heute muss man sagen, Gott ist nicht tot. Im Gegenteil, er ist für die überwältigende Mehrheit der Menschen in der einen oder anderen Form deutlich spürbar. Und das im 21. Jahrhundert. Die Religionen, die Götter, die Kirchen, sie haben selbst unsere säkularisierte Welt trotz der Philosophie der Aufklärung nach wie vor im Griff, ob wir es wollen oder nicht. Gegen diese Realität stellen sich die sogenannten neuen Atheisten, die Brights, wie sich die Bewegung aus dem angelsächsischen Raum auch nennt. Sie fordern eine zeitgemäße Aufklärung, die auf die besten Traditionen von Wissenschaft, Philosophie und Kunst zurückgreift. Wie das geht, ein Leben so gänzlich jenseits von Gut und Böse, Gott und Gottlosigkeit zu denken, das erklärt Michael Schmitz-Salomon, der Mitbegründer der Giordano Bruno Stiftung in Deutschland. Mit dem Philosophen diskutieren Arabel Frei und Michael Pfister. Michael Schmitz-Salomon, wann haben Sie eigentlich Ihr letztes Stoßgebet gesprochen und warum? Da muss ich nachdenken. Habe ich ein Stoßgebet gesprochen? Vielleicht als Kind, als ich mal meine Brille verloren habe. Das muss irgendwann zwischen der Kommunion und der Firmung gewesen sein. Und dann nie wieder, auch wenn Ihnen was Schreckliches passiert ist? Nee, also Wie das machen Sie das? hat sich bei mir so ereignet. Also man wird ja nicht als Katholik oder als Christ geboren. Wir kommen ja alle als Atheisten auf die Welt. Das wird einem dann anerzogen, der Gottesglaube. Ich hatte aber das Glück gehabt, dass ich in einer sehr liberalen katholischen Familie groß wurde, sodass das für mich nicht sehr traumatisch war. Und naja, als ich dann so 14, 15, 16 war, habe ich mich mit philosophischen Werken beschäftigt, habe dann Schopenhauer, Nietzsche, Feuerbach, Kant und Marx gelesen. Und ja, eine Zeit lang habe ich noch versucht, als kritischer Christ mich in dieser Kirche zu behaupten, also vielleicht so auf dem Niveau von Küng. Aber das war eigentlich mit 17, 18 auch vorbei, die Phase. Und als ich dann auch noch diese naturwissenschaftlichen Werke mir angeschaut habe, habe ich gemerkt, es passt einfach nicht mehr zusammen. Also das, was ich weiß, passt nicht mehr mit dem zusammen, was man mir zu glauben anempfohlen hatte als Kind. Und würden Sie sagen, es war eher eine bewusste Entscheidung zu sagen, jetzt bin ich Atheist, ich wähle das? Oder war es eher, ich merke jetzt, dass ich eigentlich Atheist bin? Ich habe mich gegen diesen Begriff des Atheismus immer etwas gesträubt, denn es gibt natürlich auch so etwas wie eine Kriminalgeschichte des Atheismus, also Analog zur Kriminalgeschichte des Christentums. Ja. Es ist so, man könnte fast sagen, Theismus und Atheismus sind zwei Enden einer Wurst. Das Entscheidende ist eigentlich nicht, ob ich an Gott glaube oder nicht an Gott glaube. Das Entscheidende ist meines Erachtens, ob ich einen religiösen Zugang zur Wirklichkeit habe. Das heißt, gehe ich von heiligen Sätzen aus, die unbedingt geglaubt werden müssen? Oder habe ich einen philosophischen Zugang, der sagt, ja, ich habe nur Hypothesen über den Zustand der Welt und die Entwicklung der Welt. Und diese Hypothesen sind notwendigerweise fehleranfällig und müssen also verbessert werden. Ja, und insofern habe ich immer eine agnostische Grundstruktur unten drunter, dass ich sage, ich weiß nicht, was an sich die Wahrheit ist, ich habe nur eine Hypothese. Und wenn ich dann die Hypothesen überprüfe, scheint mir eben die Voraussetzung für einen Gottesglauben in unserem Universum nicht gegeben zu sein. Wenn Sie sagen, es sind zwei Seiten derselben Medaille, der Theismus und der Atheismus, heißt das auch, dass die Blasphemie, die Gotteslästerung Sie nicht reizt? Oder ist das doch ein Thema? Ja, also ich kann ja keinen Gott lästern, an den ich nicht glaube. Aber für einen Künstler ist es natürlich notwendig, dass man eine Resonanz spürt. Und ich bin ja nicht nur Philosoph, sondern habe mich eben auch als Künstler betätigt. Und da ist natürlich Religion ein sehr reizvolles Thema. Weil es gibt einen Widerstand. Ja, man kann etwas bewegen. Provokation heißt ja, kommt ja von provocare, etwas hervorrufen. Und das wollen Künstler natürlich. Deswegen ist es auch kein Zufall, dass Künstler dieses Thema Religion immer wieder aufgreifen. Und das, was sie da tun, wird von der anderen Seite, in Anführungszeichen, oft als Gotteslästerung begriffen, auch wenn die Künstler das eigentlich nur meinen im Sinne eines Aufbrechens traditioneller Sichtweisen auf die Welt.
Sie sind Vorstandssprecher der Giordano Bruno Stiftung in Deutschland. Die wurde 2004 gegründet. Dort sind auch namhafte wissenschaftliche Beiräte zu finden, zum Beispiel Wolf Singer vom Max-Planck-Institut, der große Hirnforscher. Giordano Bruno, diese Figur, der als Ketzer 1600 in Rom verbrannt wurde. Inwiefern ist er ein Leitbild auch für Ihr Denker? Das ist jetzt zum Beispiel ein... Ja, also Giordano Bruno war ein Mensch, dessen Schicksal zeigt, wie Wissen und Glauben auseinanderdriften können. Er hat in einer für die damalige Zeit sehr radikalen Form das in Frage gestellt, was man unbedingt glauben musste. Und musste dafür auch mit seinem Leben zahlen. Er war 7 Jahre in Kerkerhaft gewesen und wurde dann am Schluss verbrannt. Warum? Weil er die Frechheit hatte zu behaupten, dass dieses Universum unendlich ist, was in das damalige Weltbild nicht hineinpasste. Er ging da weiter als Galileo. Die Sterne, die ihr da seht, das sind alles Sonnen, um die Planeten kreisen und möglicherweise sind einige von denen sogar bewohnt. Das heißt, er hat den Menschen noch viel mehr aus dem Mittelpunkt des Universums gekickt, als das bei Galileo der Fall war. Das war ein ungeheuer mutiger Akt und er hat auch mit satirischen Schriften, wie über das Eseltum, die buchstabengläubigen Dogmatiker herausgefordert. Für uns ist das wichtig, hier anzusetzen. Natürlich war Giordano Bruno kein Wissenschaftler im modernen Verständnis. Er hat keine empirische Forschung betrieben, hat alles eigentlich nur, es waren logische Schlüsse, es war Spekulation, aber hat sehr viele Gedanken vorausgeahnt, also viele Erkenntnisse vorweggenommen, kosmologische Erkenntnisse zum einen, aber auch Erkenntnisse über die Evolutionstheorie. Also bei Giordano Bruno ist bereits der Gedanke der Entwicklung des Lebens über verschiedene Spezies angelegt. Er hat eine monistische Vorstellung gehabt. Also bei ihm gibt es diese Trennung von Körper und Geist, die ja prägend war für das Abendland und die wir heute als einen Fehler ansehen, schon nicht mehr. Das heißt, er hat sehr viele Erkenntnisse vorweggenommen und deswegen möchten wir uns eben auf ihn beziehen. Wir beziehen uns aber nicht nur aufgrund seiner Erkenntnisse auf ihn, sondern auch aufgrund seiner Haltung. Denn Giordano Bruno war ein Beispiel für aufrechten Gang. Und die Fortführung des Projekts der Aufklärung verlangt eben nicht nur kluge Köpfe, sondern auch die Fähigkeit zum aufrechten Gang. Nun, diese Stiftung, diese Stiftung wurde im Jahr 2004 gegründet. Also wieso wurde die erst im 21. Jahrhundert gegründet? Also die hätte ja vielleicht, das Wissen über Giordano Bruno existiert ja schon lange. Sehen Sie da einen Zusammenhang mit dem Revival der Religion, von dem man so gerne spricht? Sicherlich gibt es das. Also die Stiftung hat den Namen Giordano Bruno Stiftung. Das heißt aber nicht, dass wir uns jetzt vornehmlich mit Giordano Bruno beschäftigen würden, sondern mit dem Versuch, eine säkulare Alternative zu den Heilsgeschichten der Religion zu entwickeln, auch Religionskritik zu betreiben. Aber das Entscheidende ist, wir wollen auch zeigen, es gibt Alternativen. Man braucht keine Religion, um in dieser Welt sich zurechtzufinden als sinnsuchendes Wesen. Wer Wissenschaft, Philosophie und Kunst besitzt, braucht keine Religion. Jetzt zur Frage, warum erst 2004? Das hängt natürlich immer wieder mit Zufällen der Lebensgeschichte zusammen. Ich traf damals auf den Stifter im Jahr 2003 und dann hat sich das eben entwickelt. Es gab schon lange vorher Überlegungen, dass man eine solche Stiftung gründet, aber es hat erst 2004 geklappt, was nicht heißt, dass es nicht vorher schon Vereinigungen gegeben hätte, die sich für solche Dinge eingesetzt haben. Ja, und das, was wir heute als neuen Atheismus in den Medien haben, ist etwas durchaus Altes. Wenn man sich anschaut, was zum Beispiel Haeckel in dem Buch über die Welträtsel geschrieben hat, so unterscheidet sich das nicht so gravierend von dem, was Dawkins heute schreibt.